In diesem Video zeige ich euch, wie man einen Kaminofen richtig anzündet. Als erstes wird der Brennraum gereinigt. Dazu entfernen wir die Asche und geben sie in einen Ascheeimer. Im nächsten Schritt wird die vorhandene Kohle sauber gestapelt. Auf diese Kohle legen wir anschließend symmetrisch unsere Holzscheite. Nun platzieren wir die Anzünder unter den Holzscheiten. Als nächstes öffnen wir die Zuluft vollständig, ebenso wie den Schornsteinzug. Jetzt zünden wir die Anzünder mit einem Flambiergerät an. Das ist die schnellste und einfachste Methode. Anschließend schließen wir die Ofentür und warten, bis sich das Feuer vollständig entfacht. In den nächsten Schritten zeige ich euch alle 10 Minuten ein kurzes Video, wie sich das Feuer weiterentwickelt. Sobald das Feuer nicht mehr brennt, sondern nur noch glüht, legen wir Holz nach. Dazu öffnen wir die Tür langsam und legen so viele Holzscheite nach, wie hineinpassen. Danach schließen wir die Tür wieder und reduzieren die Zuluft. So lässt sich ein Kaminofen einfach, sicher und effizient anzünden. Vielen Dank fürs Zuschauen.